Oida, ja, derf des wohr sei? Jetzt bin ich widder do erummert. Weil ich Trottel mal widder net gespeichert hab. Ein ewiges Problem, gell? Bleib stehen! Des passiert mir komischerweise nur bei Gothic. Bei annere Games passiert mir des nie. Ich weiß net. Ich glaab, Gothic hat was Magisches, gell? So magisch, dass es nie speichert. Des heißt, ich mach den ganzen Krampf nochmal. Alter, geh her do. Ich hab's eilig. Ich häng schun widder noch. Und zieh alles in die Länge. Unnötig. Des war auf jeden Fall Malir. Mittlerweile zum zwoate Mal. Hey, wart emal. Kampfstab. Den nemme ma mit. Kriegt das alle ausgeraubt. Bleib net do. Weg do. Ich hab's eilig, Kumpel. Tut mir leid. Kriegt das, kurz und schmerzlos. Moment. Mache ma schnell den do. Ach so, is aa schun fertig. Ja, den Typen schun umgehaut. So, die Waffenbündel. Und natürlich die Kisten. Oh. Kumpel, dort was stecken. Malir ist besiegt. Gute Arbeit. Was? Ich werd überspringen, gell? Weg das. Und dann fliegen ma zurück nach Praga. Pass auf, José. Das war der Typ mit dem Kopfgeld. Ich habe dich nie. Das tu ich alles überspringen, gell? Haben ma schun gehört. Ich habe den Kelch der Wache. Des Tribut. Wegen des Tributs. Ja, es ist. Was kannst du? Alte Magie. Bring mir etwas über. Da haben ma zwoamol des gehabt, oder? Gut so. Na, einmal. Einmal des und zwoamol des da. Nur weiter so. Weiter so. Sag das. Und dann hab ich noch mir da was beibringen lassen. Bring mir was über das Diebeshandwerk bei. Die Diebeskunst. Aha. Gut so. Sag das. Und bei Bernardo hab ich die Sachen verkauft. Zeig mir deine. Alter, immer die gleiche Scheiße, gell? Mit dem Speichern. Klingenbolzen. Der Druidenstab. Den ganzen Krempel außi. Und jetzt gehn ma Und jetzt gehn ma nochmal zu Riordan. Der war nämlich da hinten. Moment, zu dem komm ich gleich. Erst einmal den Krempel holen. Diese Räuber, die waren irgendwo da hinten, gell? Die blöden Säcke, die. Aber die packen ma gleich. Na, sieh mal, wer da kommt. Was machst du hier? Und was? Und das tu ich ebenfalls überspringen, gell? Was hast du jetzt vor? Ich. Ja. Gut. Ich. Sag das. Kurz und schmerzlos. Nik, dass ma da ewig festhängen. Ja, pass auf. Die Räuber. Da hätt ich eigentlich flüchten sollen, gell? Wie er mich vergiftet hat. Ja, wart einmal. Wo waren denn die? Da waren's. Jetzt hab ich aber gespeichert. Nik, dass mir das nochmal passiert. Oh, alle auf einmal. Und es ruckelt, wegen den Räubern. Bleib stehen! War der erste, ha? Aber da hat scheinbar einer von diesen Räubern eine vergiftete Assassinenklinge gehabt. Oh, mittendrin hat. Hey, hey. Alle auf einmal is scheiße, gell? Weil einer haut zu und der andere wehrt ab. Die Schweine, die. Nik dass, die umzingeln mich. Oh Gott, schon wieder. Diese blöde Sau. Geht doch! Ja, sag mal, darf das wahr sein? Jetzt schlag ich mich mit diesen blöden Räubern rum. Dir werd ich helfen. Ah, er. Er möcht mir helfen. Ja, aber ich helf da. Ich mach dich fertig. Du hättest dich nicht mit mir anlegen sollen. Das war aber nicht der mit der vergifteten Klinge, gell? Oder? Pass auf. Jetzt kommen mir die Sprengpfeile. Jetzt mach ich wieder Rambo. Ich werd's dir zeigen. Ich mach dich fertig. Oh. Der brennt schon mal. Eine heiße Angelegenheit. Und zwei sind schon mal weniger. Ja, du. Hast die Schuhe ausgehaut. Schau das an. An Riordan han se die Hucke voll. Aber ich komm gleich. Gleich helf ich dir. Jetzt muss ich noch abräumen. Ja, da schön. Hey. War das gekonnt, hä? Oder Zufall? Auf jeden Fall ist er tot. Weg damit. Hey. Hab ich dich. Jetzt herrscht aber endgültig Ruhe, gell? Für die Zeit. Alter. Zweimal haben se mich umgebracht. Und dann haben se noch nicht mal einen Schatz dabei. Aber es gehört dazu, gell, dass man mal stirbt. Hilft nix. Ja gut, Kumpel, lauf du mal zu. Sonst glaub ich, kommen wir nie zu den Nomaden. Wo auch immer der sein mag. Ja, mächtiger Dorf hier, ha? Oh Gott. Jetzt sind wir irgendwo in der Wüste und der macht mit mir eine Bergwanderung. Pass auf. Bissel Schnaps. Hey, schau dir mal diesen Prügel an. Alter. Damit kann er ja einen Drachen erschlagen. Der kann, oder? Schon, oder? Der ist ein Magier, der ist fit. Eine Heilwurzel. Ja, sag mal, wo sind denn die Nomaden, ha? Wo führt mi der hie? Minecrawler, oh Gott. Wo sind denn die heraußen? Was ist das? Ein Suncrawler. Wow. Das ist was anderes. Ja, sag mal, eine ganze Armee. Schau dir das an. Und ich hab wieder mal nimmi gespeichert, gell? Muss ich zugeben. Was treibt denn der da schon? Er zaubert wie ein Weltmeister. Alter, geh weg. Ich muss flüchten. Sonst erschlagen's mich. Lästig, oder wie? Ja, sag mal. Es ist im Grunde so gut losgegangen, gell? Und jetzt häufen sich die Probleme. Ich brauch dringend ein bisschen Heilung. Jetzt geh mi. Von hinten kemmi. Da kemmen sie wieder. Ja, wenn grad mal einer umfallen dät. Dieses Ungeziefer. Ja, die Schweine werden ab. Ja, wie, er haut ab, schön. Der feige Käfer. Ja gut, aber dennoch sind wir sehr geworden. Alter. Es sind ja zwei so Crawler, sind kein Problem, gell? Aber wenn die in Rudeln kommen, dann ist es schon ein Problem. Ja, was ist denn das da hinten? Eine Riesenburg. Alter. Und das ist der Weg dazu, oder wie? Geil. Ja, was ist denn das da hinten? Mora Sul. Ich glaub, von der Stadt haben sie schon gesprochen. Aber da kommen wir erst später hin. Jetzt suche ich ja immer noch diese Höhle, gell? Von den Nomaden. Ja, sag mal, wo führst mich denn du hin? Mitten zu die Schakale rein. Schon wieder eins von den Viechern. Alter, hau zu. Sonst beißen sie dir in den Arsch. Was hast du jetzt davon? Jetzt bin ich schon bald durch die ganze Wüste gerannt, gell? Wenn's so weitergeht. Hat das mal ein Ende, ha? Was ist denn da herum? Oh Gott, Blutfliegen. Ja, pass auf damit. Drei Stück, hä? Oh Gott, drei Stück, schau dir das an. Eine ganze Armee. Alter, ich bin fort. Da sind noch welche. Das hängt fest, da, schön. Das blöde Vieh. Wow. Oh Gott, ich bin vergiftet. Nicht schon wieder. Sag mal. Ich muss mal schnell, Moment. Etwas Eile ist geboten. Gegengift. Und wieder fit. Oida. Ich muss zugeben, heut ist es eine giftige Angelegenheit. Hätt ich bloß nervig geschaut, gell? Da hab ich doch tatsächlich gemeint, es sind bloß drei Blutfliegen. Dabei war's ein ganzes Rudel.